Oh verdammt, sie werden wieder anfangen. Wo ist deine Waffe? Täuschen! Als neutrales Land habe ich eine kleine Waffe zur Selbstverteidigung, was vernünftig ist. Hust, Hust, Freiheit und Gleichheit haben als neutrales Land natürlich das Recht auf Freihandel. Come on Switzerland, your neutrality is famous in amateur circles. Das sind nur falsche Namen, danke für das Kompliment. Russia is really hateful. The EU must not let Russia go. We have to sanction Russia. Hey little guy, wanna sanction Russia with me? No. No. Oh? Obwohl es als neutrales Land immer noch verpflichtet ist, den Frieden und die Stabilität in der Region aufrecht zu erhalten, habe ich beschlossen, auch Russland zu sanktionieren. Switzerland, mit Ihnen etwas nicht passiert. Wenn Sie nicht mit einer neutralen Lande 10 000 Jahre alt sind, warum Sie meine Aktivitäten nicht verraten? Sorry, aber die Schweiz muss das aus moralischen Gründen tun. Laute Se crop. Was, was, was was. Oh wow. Whew. Untertitelung des ZDF für funk, 2017